Wir machen weiter mit Alessandra Willi, Livia Cosma, aka die Eint und die Ander. Und wir applaudieren! Yes! Ja, hey, nein, Oh krass. nein. Oh nein, krass, die Pia David ist ja vorhin gedacht, dass es noch da So schön, passiert. dass wir das so viele Menschen Vor 2 Jahren haben wir ja schon gesagt, dass es so anfängt. Jetzt ist es wirklich da wieder Passiert halt wirklich. Jetzt ist es mega dunkel cool, oben. Bern, oder? Ich meine, mega lässig. Freut uns einfach sehr. So schön. Schön sind ihr da, schön sind wir da. Ist einfach krass, die eigene Stimme mal wieder zu hören. Also so laut. Ich meine, ein Stimmrecht, also das Recht auf eine eigene Stimme, haben wir ja seit knapp 50 Jahren. Sprich, wir haben noch nicht viel Erfahrung mit unserer eigenen Sprache, mit unserer eigenen Stimme. Wir haben uns viel mehr Gedanken gemacht, was andere denken, was andere brauchen, was andere erwarten, was andere fühlen, was andere vielleicht noch nicht denken, aber sie könnten es denken, was andere nicht wollen denken, aber sie würden es wollen denken, wenn sie könnten, was andere eigentlich schon denken, sich aber noch nie eingestanden haben, dass sie es denken, es aber auch nicht würden zugeben, wenn man sie fragt, dass sie das denken, was andere nur so kurz gedacht haben, dass sie es gar nie ausgesprochen haben und schon bereits wieder vergessen haben, was andere könnten denken, wenn sie würden wissen, was andere könnten denken, was andere vielleicht früher gedacht haben und darum nicht mehr denken, was andere früher nicht gedacht hätten und darum jetzt denken, was andere denken, dass andere nicht so viel denken, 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 die und die tragen und wissen, was denkst denn du? Also ich. Also ich? Ja, du. Was ich? Also du fragst jetzt mich, was ich jetzt denke. Also unabhängig von anderen Menschen. Also ist kein Problem. Ich habe natürlich Gedanken. Also meine eigenen Gedanken. Also ich habe mir natürlich Gedanken gemacht. Also ich habe auch eine Meinung. Aber das ist jetzt gerade ein bisschen persönlich. Ja, dann kannst du mich aber auch fragen, wie schwer ich bin oder wie viel ich verdiene. Wow! Hey, sorry, es hat mir jetzt mega leid. Also, es tut mir ein bisschen leid. Hey, nein, sorry, nein. Hey, nein, mir tut es im Fall mega leid. Ich finde es einfach so wichtig, dass wir darüber reden. Hey, nein, ich im Fall auch. Also weißt du, Also, ich meine, was willst du machen? Wir können ja nicht deine Gedanken lesen. Das musst du einfach sagen. Und dann musst du ja noch zulassen, dass es nicht etwas funktioniert, wenn Kommunikation, oder? Nein, ich will muss noch bitte an die Beziehung. Alles auf einmal, noch einfach mal loslassen. Nein, ich meine, warum? Du kannst ja nicht erwarten. Was willst du? Also, es muss einfach los, weil dann halt die Ich-Botschaft. Ich meine, Entschuldigung, ich weiss auch nicht, ich einfach miteinander. Hey, das hat jetzt mega gut da. Mit dir reden tut einfach immer gut. Du kannst mega gut zuhören. Ich fühle mich immer noch verstanden und angenommen. Und ich muss so nichts erklären, weißt du. Es ist immer grad klar, was ich meine. Du fühlst mich einfach, auch ohne Wort. Ich bin wirklich dankbar für unser Gespräch. Gut. Grosse Alternativen hat es ehrlich gesagt nicht gegeben zu unseren Gesprächen in den letzten fucking Jahren. Gut, also ich habe auch sehr viel mit mir selber geredet. Oder mit meiner Therapeutin. Aber um das geht es eigentlich nicht. Aber vor so vielen Menschen anstehen, das ist jetzt doch schon eine Weile her. Von mir zum Beispiel damals, also wisst ihr, vor 3 Jahren. Das ist schon lange her. Da, wo Feminismus noch notwendig war, weißt du, dort damals. An Das ist Feminismus noch notwendig. Also ein feministischer Streik. Dort haben wir unsere Gedanken, Forderungen und Hoffnungen ausformuliert. Du, und wir haben uns gar nicht können ausmalen, was noch alles wird passieren. Und es ist mega viel nicht passiert. So von wegen Lohngleichheit, Bezahlter Care-Arbeit, die Revision vom Sexualstrafrecht. Die Geschlechterverteilung in der Kantonsregierung, oder sonst einfach in der Regierung, wo wir Oder gute und bezahlbare familienergänzende Kinderbetreuung. Du, aber immerhin das Parlamentsrentenalter für Frauen von 64 auf 65 erhöht. Nein, hey, nein, nein, hey, steh jetzt. Guck, wieso das Schweizer Meister? Jetzt steh Ich mag nicht mehr. Nein, jetzt steh auf, Mann. Es schießt Lydia, ja. Lydia, du bist dies und dies. Du bist im Fall mitverantwortlich. Paar Probleme, die ich jetzt da komm, jetzt reiss dich zusammen. Ich will mich nicht mehr zusammenreissen! Ich will mehr mit dir zusammenreissen! Hä, was? Du, ich habe dich gar nicht verstanden. Stimmt, da steht was. Ich hätte flüstern sollen, sorry. Kein Bock, mich zusammenzureissen! Ich will mit dir zusammenreissen! Okay, nein, jetzt ist klar, jetzt ist klar. Kein Bock auf klein machen, nur dass du dich besser fühlst. Kein Bock auf Weglächeln, wenn der Scheiß nicht lustig ist. Kein Bock auf dort bleiben, wenn ich lieber heim würde. Kein Bock auf Ja sagen, wenn ich doch keine Lust drauf habe. Kein Bock auf zusammenreissen. Ich will mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen. Kein Bock auf Vortäuschen und so tun, als wär's okay. Kein Bock zu erklären, wenn du dich informieren könntest. Kein Bock in Frage stellen, nur weil er bestimmter sagt. Kein Bock auf still sein, wenn ich lieber schreien will. Kein Bock auf zusammenreissen. Ich will mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Mehr mit dir zusammenreissen. Hab Bock zum laut sagen, was ich brauche und was mir gefällt. Hab Bock zum Nein sagen und das ist das Ganze so. Hab Bock zum Stolz sein, drauf wer ich lieb und wer ich küsse. Hab Bock mir selber zu schauen und das ohne schlechtes Gewissen. Kein Bock zum Zusammenreissen. Ich will mit dir zusammenreissen, nicht mehr zusammenreissen. Ich will mit dir zusammenreissen. Kein Bock auf Zündli.